Bekommst du vielleicht jetzt ein... Du hast ein Einhorn! Oh mein Gott, du hast ein Einhorn! Oh mein Gott, kann ich das? Bitte, bitte, kann ich das Einhorn haben? Guck mal, ich will das Einhorn haben! Bitte, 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 bitte! Guck doch mal, wie fleischig es ist! Oh mein Gott, ich drehe durch! Du bist so süß! Okay, jetzt mache ich wieder auf. What? Oh mein Gott, oh mein Gott! Oh mein Gott, oh mein Gott! Oh mein Gott, oh mein Gott! Du hast ein Einhorn bekommen! Danke Mama Dania! Ich habe dir ein Einhorn geschenkt! Baby René! Wie fühlt sich das an? Das fühlt sich einfach nur traumhaft an. Ich bin auch geil! Baby, Claudio ist immer verwirrt. Ja? Ich muss schlafen! Super! Was? Aus dem dritten Ei ein Einhorn? Oh mein Gott!